Der HARC 95 GT ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Dieser Ofen eignet sich besonders als Raumteiler, da er neben der Frontscheibe eine weitere Scheibe auf der rechten und linken Seite hat. Diese gewähren von allen Seiten einen ungehinderten Blick auf das Kaminfeuer. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen.